Wir fangen da an, wo wir letztes Mal aufgehört haben. Letztes Video aus Wien vom Coach haben wir auf die Ohren bekommen, beziehungsweise auf die Mütze bekommen, dass wir jetzt einarmiges Überkopfstrecken machen. Gesagt, getan. Es wird genau umgesetzt, ganz genau umgesetzt, was der Trainer sagt. Wer ist der Dude eigentlich, mit dem ihr euch hier gerade unterhaltet? Wo ist dieser Wurst? Das sieht richtig fresh aus. Danke, Bruder. Es ist auf jeden Fall ein Schritt gewesen, der erstmal Überwindung gekostet hat. Erstmal Überwindung, auszusehen wie ein 40-jähriger Mann, beziehungsweise die ganze Phase, die Scheiße auswachsen zu lassen. Die Seiten, wenn sie irgendwann nicht mehr auf Kontostand waren, sondern dann urwaldmäßig. Die ganzen Nachrichten, die ich mir anhören musste, von dem einen oder anderen da draußen, dass ich alt aussehe, dass ich scheiße aussehe, dass ich mal zum Friseur soll, dass ich mal einen TÜV machen soll. Aber am Ende des Tages wusste ich, auf was ich hinarbeite. Ich sag's euch, diese Olympia wird anders, wird Next Level. Ich bin da vorgestern aus dem Friseur rausspaziert und ich dachte mir, holy shit, das kann geil werden. Denn, ich wollte gerade sagen, was ist das denn bitte für ein geiles Shirt? Motto dieses Jahres Olympiabox. Ich will noch nicht zu viel verraten, aber 1.9. Miracle Wear Shop geht der ein oder andere Server down, denn Gänsehaut, Alicia und ich haben da richtig viel Arbeit reingesteckt in die diesjährige Olympiabox. Mit den neuen Haaren tut sich denn auch was in der Vorbereitung. All-time lowest weigh-in auf jeden Fall. Wir kommen in die heiße Phase, 8 Wochen out jetzt. Die Form wird jetzt knackig, die Form zieht an. Die ein oder andere Jawline kommt langsam raus. Der Bart muss nicht mehr als Fettbackenschutz dienen. Und ja, man sieht täglich Veränderungen. Der Hunger kommt und das sind alles Zeichen auf jeden Fall, dass es in die richtige Richtung geht, in die Grind-Phase. Dementsprechend musste ich euch heute auch leider die ersten 2 Übungen, die ich gemacht habe, Schrägbankdrücken und Flachbankdrücken, außen vor lassen. Denn gerade ist Love Parade in Berlin. Und wenn es Love Parade ist, sind die Straßen auf jeden Fall nicht ganz so free. Aber nichtsdestotrotz spule ich mein Programm ab. Wie gesagt, denn ich versuche alles so gut zu machen wie möglich, um dem Typ da oben in den Arsch zu treten. Dass der nämlich graue Haare kriegt, nicht ich. Aber ja. Zeig mal her den Typ. Jetzt muss das einmal richtig so. Ja, geile Kiste. Das haben ja die meisten auch noch nicht gesehen, dass ich hinten noch einen langen habe. Also ich muss ja sagen, ich saß da in Kuwait und ich dachte mir so, oh, jetzt habe ich den Bart. Ich wurde ja auch dann der eine oder andere hat mich Jack Steller genannt, Sons of Energy, aber mich dann ein bisschen wie so ein Viking gefühlt. Ich muss sagen, mir war es auch egal, was am Ende die Öffentlichkeit dazu sagt. Ich wollte einfach einen neuen Look für mich. Ich wollte ja einfach in 10 Jahren auf die Bilder von 2024 gucken und sehen, das war 2024. Erstes Jahr mit der Frise und ja, dementsprechend ganz geil. Ich würde sagen, rein in den nächsten Satz. Auch wieder die Zeit gekommen, höre ich mir ab und zu Musik an, also verzeiht mir, falls viele mich immer gefragt haben, warum hörst du nie Mucke im Training? Ey, Musik ist so ein wichtiges Tool für mich, einfach meine Jazz-Vibes am Morgen, schön auf dem Pott sitzen, ein bisschen Jazz hören und in der Flex blättern oder ja, sonst am Tag Musik, wirklich super wichtig, kann mich in einen guten Modus versetzen und ja Mann, was haben wir bisher gemacht? Ich zeige es euch kurz. Wir haben hier der Gerät. Ich weiß gar nicht, ob ihr das schon gesehen habt. Ich bin hier. Da bist du. Langsam sind die Carbs ein bisschen weg aus dem Hirn, aber mit der Schrägbank haben wir angefangen. Fühlt sich ganz gut an. Du hast im Vergleich zu der Hammer Strength
Presse. Der Presse da hinten hast du halt nicht so eine Tension. Nee, aber du hast halt einen schönen Zug. Dann natürlich im Eck die gute grüne Brustpresse. Kennen die alle. Und dann schon über so Trizeps über Kopf. Wie gesagt, so die ersten 3 Übungen versuche ich immer die wichtigsten sozusagen zu machen. Was brauchen wir alle? Mehr obere Brust. Was brauchen wir alle? Einen größeren Trizepsschwung. Deswegen langer Kopf da fokussiert. So gerade jetzt, 8 Wochen vor dem Wettkampf, schon immer die kognitiv, also vom Kopf, die anspruchsvollsten Dinge und Übungen sozusagen an den Anfang zu setzen. Freihanteln habe ich zum Beispiel jetzt auch gestrichen und mache dann eher eine Maschine dafür, um einfach nicht diese Ausgleichsbewegung kognitiv hinkriegen zu müssen, um mich voll auf die Last sozusagen konzentrieren zu können. Und natürlich das Secret Juice, die ESN Laborratte lässt grüßen. Den Intra am Start. Ich muss sagen, letzte Vorbereitung, glaube ich, ohne Intra gemacht, jetzt wieder mit. Und ich muss sagen, scheppert schon gut rein. Ich bin gespannt, wann der Release davon sein wird, aber ihr kriegt auf jeden Fall früh genug Bescheid. Guckt euch die Dame an hier. Ja, moin. Kann ich ja wieder Zughilfen haben? Klar, große Frage aller Fragen. Was sagt dein Schatz zu deiner Frisur? Schön. Hab ich auch gesagt. Ich habe schon so viel gehört. Ja. Dolph Lundgren. Das ja, war- kommt aber auch gut, ja. If he dies, he dies. Und Aber- 15 Jahre runtergestellt. Ja, das ist. Jetzt wartet mal noch ab bis zum Wettkampf, aber. Ist so der Moment mittlerweile, wo du so vom Training schon daheim sitzt und denkst, boah, das kennt jeder, der mal Vorbereitung oder Diät macht. Du bist halt nicht wie in der Offseason so Vollgas voll und halt Hyped. hyped schon. Ich bin auch gar nicht mehr hyped oder nicht hyped. Das habe ich ja komplett abgelegt. Also für alle draußen, Motivation ist das Schlimmste für mich. Schafft euch Habits an, Gewohnheiten an, die ihr macht. Dann könnt ihr eure Motivation aus dem Fenster schmeißen. Bock oder nicht Bock habt, euch einfach aufs Rad setzt, euer Cardio macht, einfach ins Gym geht, euer Programm abspult. Dann müsst ihr dafür nicht motiviert sein oder nicht. Jetzt ist aktuell so, dass halt energetisch dann der Kopf dir immer so ein bisschen vorspielen will, ist schwierig, aber was ich da auch über die letzten 5 Jahre gelernt habe, die ich ja fast die ganze Zeit eigentlich in der Vorbereitung bin, da musst du auch einfach hingehen, vor allem entspannt hingehen, mach dir keinen Kopf, mach dir keine Platte, stress dich nicht, geh ins Gym und hey, seien wir mal ehrlich, wart ihr schon jemals so erschöpft, dass ihr nicht mehr geschafft habt, eine Handel zu bewegen? Nee, das ist am Anfang so ein bisschen komisch. Man ist wie mit so einer Lokomotive. Man muss da erstmal ein bisschen Schwung kriegen, auf die Gleise fahren und dann fährt die Bahn. Brot und Butter für den Push-Day, würde ich sagen. Es gibt nur wenige Übungen, die so effektiv Brust, Schulter und Trizeps in Kombination trainieren. Und das ist so eine Übung, die würde ich nie aus dem Programm schmeißen. Unteren Brustanteil drin, einen richtig geilen Stretch und vor allem auch eine gute Trizepsaktivierung. Das dient hier nur, ihr seht, da ist kein wirkliches Gewicht drauf, was mir hilft, sondern es dient eher dazu, dass ich die Bewegung kontrolliert mache, weil Dips kannst du halt so und so machen und jetzt nur reingehen und so den schnellen Dipper machen. Hier auf jeden Fall da auch kontrolliert trainieren und
sag's euch, wenn ihr die so macht, wie ich das hier mache zum Beispiel, ganz anderes Lebensgefühl. Kriegt direkt einen asozialen Pump. Wie ist das eigentlich so Backstage, so ein bisschen Mindgames und so? Stichelt man, also nicht sticheln, aber... Doch, gute Frage. Also die Leute sind Backstage eigentlich recht cool. Es gibt schon so den einen oder anderen, der natürlich dann auffällt oder auffallen will und sich so eine vielleicht auch falsche Art aufsetzt, um irgendwie der Nervosität zu entkommen. Oder auch Nervosität das merke ich. Bei euch? Oder bei ja, genau. Nee, das zu kaschieren. Ich denk okay. mir, was bist du für ein Vollpfosten? Du läufst ins Backstage mit deiner Sonnenbrille, Digga, und es ist dunkel. Ja, da denke ich mir halt eher so, also da muss ich innerlich lachen, weil manche da halt auch so cool tun und auch so voll easy, dass die Unsicherheit extrem überspielen und das merkt man halt. Aber sonst ist da jeder eigentlich in seinem eigenen Film so. Was da geil ist, bei allen so Fliegenden, wenn der so zusammengeht, denkt immer hier an die Streifen, die dann in die Brust kommen. Das ist sehr wichtig, ich muss sagen. Ich habe mir früher mal viele Videos und DVDs auch von Kai Green reingezogen. Und der Kai, der hat so immer ganz komisch trainiert. Ich war früher mal so begeistert von Yates, Coleman, wie die so richtig... Auch so ein Jay, der einfach mal so asozial Gewichte bewegt hat. Und dann kam so ein Kai Green um die Ecke. Der hat so irgendwie fast schon diese Plastikhanteln benutzt und irgendwie damit gecurlt. Und dann dachte ich mir mal, ey, wie kann der so aussehen, Alter? Das stimmt doch was nicht. Ich habe damals so irgendwie 20er gecurlt. 16, 17, 18, weißt du, so auf Krampf. Und dann habe ich selber mal so gemerkt, hey, meine Brust, meine Beine, die wachsen wie Unkraut. Warum ist das so? Aber bei Brust und Beinen hatte ich immer so eine... Guck mal, ich habe jetzt ein paar Sätzchen gemacht. Und hab, die Tittchen. der filmt da rein wie der OnlyFans-Videograf, Alter. Als hättest du nie was anderes gemacht, Junge. Weißt du, wer weiß, woher ich komme. Nee, ich meine so, es ist heftig, dass ich da teilweise einen Satz gemacht habe. Und der Pump war so asozial. Und das ist echt Mind-Muscle-Connection. Ich muss sagen, du musst natürlich schon schwerer trainieren, stärker werden, um auch Muskeln aufzubauen. Aber was auf jeden Fall extrem wichtig ist, ist die Mind-Muscle-Connection. Also wenn ihr irgendeinen Bodypart habt, der nicht so gut wächst, wie es bei mir, die Arme waren gerade in den letzten 2 Jahren so extrem die Technik nochmal neu erarbeitet, nochmal wirklich Acht gegeben auf Mind-Muscle-Connection. Und ich sag's euch geisteskrank, was dann passiert ist. Reicht. Das Coole ist so, mittlerweile habe ich echt den Dreh raus und so dumm wie es klingt, aber mein Körper sagt mir, Brust ist perfekt gereizt jetzt und muss jetzt in die Regeneration übergehen. Was wir noch machen, ist auf jeden Fall durch eine Trizepsübung, die guten alten Hit-X. Ich habe sie vermisst, länger nicht gemacht. Und natürlich noch die seitlichen Schultern zum Abschluss immer.
letzte Mal auf jeden Fall. Eher mehr fürs Ego, aber lass mal stehen. Gewicht. So, Geht in die richtige Richtung. Gab es noch mal eine Anpassung von Stefan oder bist du weiterhin? Ich habe einen High Day bekommen. Also, Heute? Nee. Okay. Leider nicht. Nee, aber der war auf jeden Fall gut, weil danach ist auch wieder ordentlich Ist mehr Kraft gedroppt. bekommen, oder? Ja, also manchmal ist es auch sehr wichtig, wenn der Körper gerade so ein bisschen ausgefressen aussieht, wie er in Wien bei mir zum Beispiel aussah. Da dann nicht zu denken, der gibt kein Gewicht her, der gibt nicht die Form her, die wir haben wollen. Da dann zu denken, jetzt müssen wir noch mehr Gas geben, noch weniger Kalorien, noch mehr draufprügeln. Das macht es nur noch schlechter. Dementsprechend gab es einen Tag lang moderat mehr Kohlenhydrate. Und ja, dann ging es auf jeden Fall wieder weiter. Und wie gesagt, ich vertraue Stefan so sehr. Gerade diese Vorbereitung wie noch nie. Ich weiß nicht warum, aber wahrscheinlich, weil wir einfach jetzt schon über 5 Jahre auch zusammenarbeiten. Ich gebe mich voll in seine Hände und bin positiver Dinge, dass da alles gut hinhauen wird. Ich meine, hat es bis jetzt jedes Mal. Natürlich ist ein Peak immer so eine Sache, aber das ist auch immer so ein bisschen, ich sage immer, das ist immer ein bisschen die Würfel in den Becher und raus damit. Und beim einen klappt es an dem einen Tag halt besser und beim anderen schlechter. Was lustigerweise eine ganze Top-10-Platzierung durchmischen könnte bei einem Olympia wie diesem. Oder generell beim Olympia ist das beste Niveau der Welt. Dementsprechend gucken wir, wie der Peak da klappt. Aber ich bin sehr zuversichtlich. Kurz pissen. Zwei Sätze habe ich hier. Ich glaube, den letzten mache ich aber für alle TikTok-Coaches und für alle Science-Based Lifter bei dem Kabel mit Hüfthöhe. Für die maximale Dehnung. Das macht auch keiner mehr Kurzhantel seitdem, weil alle Panik davor haben, dass man hier keine Spannung hat. Spannungskurve schlecht mit Kurzhanteln, weiß man doch. Ja, hey, es geht nur Aber ans Kabel mit dir. Es geht nur Seitheben in Hüfthöhe, Alter. So hat Ronnie Coleman und Jay Cutler und der Magus auch ihre Schultern aufgebaut. Nee, Spaß beiseite, aber nur weil was ein bisschen optimaler ist oder so, heißt es nicht, dass das andere komplett so dahingestellt ist, komplett Schmutz wäre. Das ist auch so wie mit Zucker und Süßstoff, so wenn du mal einen verschissenen Kaba ist okay, ja. Kaba auch geil. Gutes Beispiel, ja. Wenn du mal einen Kaba trinkst, du musst jetzt keinen Süßstoff-Kaba machen. Wenn du einmal im Jahr, zweimal im Monat einen verschissenen Kaba mit Zucker trinkst, bringt der dich auch nicht um. Seid auch immer offen für Neues und vor allem verteufelt nicht und hatet nicht Leute, die jetzt schwer und falsch Seitheben machen, aber dickere Schultern habt als ihr. Also um Gottes Willen, wir machen alle den gleichen tollen Sport und wir sollten alle ein bisschen zusammenhalten. Gehört auch für die deutsche Szene. Ist nicht schön zu sehen, wie da mal ein bisschen so rumgebieft wird und darauf so die Klicks aufgebaut werden. Das finde ich immer ein bisschen schade. Es gibt so tolle Charaktere da draußen, es gibt so tolle Menschen. Also lasst uns da ein bisschen mehr Positivität reinbringen und nicht alles immer rumhaten und rumbiefen und Lager bilden und den Scheiß, weil wir haben so eine kleine Szene noch. Ich meine, die wird immer größer und größer, Gott sei Dank, es tut uns allen gut und dementsprechend, ja, lass einfach ein bisschen zusammenhalten, Digga. Auch bei uns Athleten, ich meine,
Auch da, ihr habt es gesehen, ich trainiere mit Leuten von anderen Sponsoren. Ich trainiere mit Leuten, hey, Luca und Mike habe ich auch schon mit dem trainiert. Es ist der Moment auf der Bühne, wo wir uns battlen, aber nicht der Moment im ganzen Leben. Und macht euch da auch nicht fertig. Glaubt mir, das kann ganz schnell auf die Psyche gehen. Das wollen wir alle nicht. Ich wünsche wirklich jedem das Beste da draußen, dass der Kopf frei bleibt und man einfach glücklich sein kann im Leben, wisst ihr? Jetzt aber genug von dem Gequarke. Jetzt gibt es Seitheben am Kabel auf Hüfthöhe mit Schlaufe. Nee, fuck auf die Schlaufe, habe ich jetzt echt keinen Nerv zu. Nicht, dass deine Griffkraft versagt. Ja, weil hey, der ist der limitierende Faktor. Dann muss alles von da kommen. Stabil. Eigentlich hätte ich aber mehr Bock, jetzt schon 40er schwer und falsch auf Sonne von Rammstein rauszuhauen. Hast du da einen Zollstock dabei? Misst das bitte ab. Ja, die Frage ist ja wohl, wo beginnt meine Hüfte? Ist das jetzt schon hier oder ist es drunter? Die neuesten wissenschaftlichen Studien haben nun mal gesagt, dass hier jetzt das Seitheben auf Hüfthöhe meine Schulter sowas von massiv machen wird. Ist das so, oder? Ja. Ich hab das echt noch nicht mehr oder tiefer. Was sagst du? Ja, das sieht mir nach Hüfte aus. Alter, fühle ich mich science-based. Wow, das ist ganz anders, Alter. Wow. Ist überfokussiert. Spaß beiseite. Wir sind hier zum ernsthaften Training. Genau. Sag ehrlich, wie war's? Na gut. Würde ich jetzt mit Kurzhanteln auch so spüren? Ja. Warum einfach nicht beide Welten kombinieren? Finde ich immer so. Ich lese mir das auch durch. Ich bin da auch mal up to date und schaue, dass ich mein Training verbessern kann, variieren kann. Probiert es einfach ein bisschen aus. Und nur weil jetzt beim Seitheben im Sitzen mit Kurzhanteln hier vielleicht ein bisschen weniger Spannung habt, aber dafür hier einen ordentlichen Reiz gibt, die Übung euch Spaß macht, ihr jede Woche euch denkt, geil, Alter, letzte Woche die 15er gemacht, heute mache ich die 17er, dann mache ich die 20er. Wisst ihr, das ist das richtige Denken davon. Und ob jetzt die Spannungskurve bei Maschine A, B, C anders ist, ich sag's euch, das juckt erstmal zu 90% gar nicht. Und wenn, dann sprechen wir uns in 5 bis 10 Jahren nochmal, wenn es dann wirklich die kleinsten Fitzelchen sind, die man rausholen muss. Leute, das war's. Halbes Push-Training auf Science- oder Saiyajin-Basis aus dem Bunker. Danke fürs Zuschauen. Seid gespannt. Ab 1.9. kracht's gewaltig. Die neue Olympiabox für euch und für alle, die supporten wollen. Auf dieser Olympiareise. 8 Wochen sind es noch, ich verspreche euch. Ich reiß meinen Arsch auf, gebe jeden Tag mein Bestes. Und wenn ihr das Ganze unterstützen wollt, macht das auf jeden Fall mit einem Abo, macht es mit Einkäufen bei ESN mit Code Polacco oder direkter Support bei Miracleware. In diesem Sinne, Liebe geht raus und if he dies, he dies.